Gemüsesuppe, Rinderbraten mit Spätzle und grünen Bohnen, zum Nachtisch Weincreme. Brauchst gar net lesen, das is doch immer der gleiche Fraß. Bloß der Zettel wird jeden Tag umgeschrieben. Was is denn los? 11:30 is. Ja, ja. Elisabeth, wo is denn der Schöpfer für die Suppen? Elisabeth, wo is denn die Soße? Geh weiter, die depressiert schon wieder. Die Soße hat noch der Aushilfskoch, der sagt, da fehlt noch wat. Was soll denn da noch fehlen? Bring die Soße her. Die Suppe hat auch er gemacht. So, das is noch abgegangen. Ich glaub, jetzt kann man's essen. Haben Sie die Suppen gemacht? Ja, warum? Herrschaften, ihr werdet euer Mann auch schon noch kriegen. Soll ich aufmachen? Nein, noch net. Sagen Sie mal, sind Sie wahnsinnig? Warum? Wenn ich jetzt net nur zufällig probiert hätt, dann gangen die Suppen und die Soße so naus. Machen Sie sich einen Begriff, was Sie damit angerichtet hätten? Na, schmeckt's net? Elisabeth, bring einmal ein Salz, eine Suppenmasse und ein Mehl. Die Suppen da ist eine erstklassige italienische Minestrone und die Sauce schmeckt wie aus einer französischen Fünf-Sterne-Küche. Was bilden Sie sich eigentlich ein? Sie kommen da als Aushilfe daher und fangen bereits am ersten Tag an, uns die Leut zu verwöhnen. Und nach 8 Tagen hauen Sie wieder ab und wie sollen mir dann den Standard halten? Wo haben Sie bisher gearbeitet? Nur in den besten Häusern. Das ist doch eine Frechheit. Schickt man mir so eine Kraft? Elisabeth, bring einmal ein Salz. Jetzt schauen wir, was wir da noch retten können. Wir sind eine Kantine und kein Fünf-Sterne-Lokal. Suppenmasse. Wir haben seit Jahren ein Niveau und das soll auch so bleiben. Ich hab net anders können. Ich hab nur in den besten Häusern gearbeitet. Ich war in Frankreich. Jetzt regen Sie sich net auf, das kriegen wir schon wieder hin. Tun Sie mal ein Mehl drauf. Einfach so? Ja, trauen Sie sich nur. Oh mei. Und noch eine Ladung. So. Und rühren. Und schön rühren. So. Und wir werden jetzt die Sauce ausbügeln. Salz, Mehl oder Soßenpulver? Genau in dieser Reihenfolge. Das klumpt, das Mehl. Das können Sie sich denken, dass das klumpt. Das ist unsere berühmte Mehlklößchensuppe. Ach so. Gell, bei uns können Sie noch was lernen. So, packen wir's. Fütterung der Raubtiere. So, Herrschaften, die Suppen müssen mit Verstand essen. Die stammt von unserem Starkoch aus Frankreich.